Mahlzeit zusammen, willkommen zurück auf meinem Kanal. Danke fürs Einschalten. Ja, wie versprochen, es geht wieder weiter. Ich habe gesagt, ich bleibe ein bisschen am Ball, fokussiere mich mal ein bisschen auf YouTube. Deswegen jetzt das nächste Video. Es gibt Neuigkeiten, was ich jetzt mit euch austesten will. Und zwar, ich zeige es jetzt einfach mal, plopp rein. DJI Mac Mini. Der erste Step ist getan. Mikrofone. Nicht nur fürs Sprechen und für die Audio an sich, sondern auch für Fahraufnahmen, Soundaufnahmen. Ich nehme euch jetzt mal mit, wir testen das Ganze mal aus. Ich würde sagen, wir probieren es jetzt einfach mal hier aus. Und zwar testen wir einfach mal das Mikrofon, das Ansteckmikrofon, ob das funktioniert. Gucken wir mal. 3, 2, 1. Zack, Mikrofon ist dran. Weiß ich jetzt nicht, was sich an der Audioqualität geändert hat. Ich werde es beim Rendern und beim Schneiden sehen. Aber ich denke mal, als Basis ist das ziemlich gut, alleine für die Audioqualität beim Sprechen. Gucken wir mal, wie es wird. Ich nehme euch jetzt auf jeden Fall mit, beziehungsweise ich gehe jetzt zum Auto, ich bastel das Zeug mal dran, gucke mal ein bisschen mit dem Schwellenwert, ich experimentiere mal ein bisschen rum und das wäre es eigentlich im Gesamten schon. Werdet gleich auf jeden Fall ein paar Fahraufnahmen sehen, so ein bisschen ASMR-Style. Ich lasse das Video einfach in Ruhe durchlaufen. Vielleicht schneide ich ein paar kleine Cuts raus, wo man vielleicht nicht lange Stehzeiten hat, dass ich da euch nicht belästige. Ja, die Katze muss euch auch einmal Hallo sagen. Chico. Der andere da hinten auch. Genießen die Sonne. Und gerade nach Hause gekommen, Schuhe ist am Trocknen, mies in eine Kacke reingelaufen. Ja, das war mein Willkommensgeschenk, als ich nach Hause kam. Jetzt nicht von den Katzen, sondern draußen auf dem Fußweg in die Hundescheiße getreten. Das ist erwähnenswert, muss ich euch auf jeden Fall mitteilen. Chico ist doch gut, reicht doch, der will gestreichelt werden. Er braucht ein bisschen Aufmerksamkeit, deswegen geben wir ihm die mal. Jetzt wollen sie beide. Chico, sag Hallo. Na? Hey. Der auch. Ja. Das sind zwei Bengalenkatzen, Chico und Simba, mal so nebenbei erwähnt. Ach ja, Wetter wird jetzt besser, wie man sehen kann. Sonne kommt nach und nach immer mehr raus. Soll ja die Tage bis zu 30 Grad werden. Bin ich mal gespannt, wie sich das verhält. Mit dem Auto nochmal die ersten Temperaturen so mitnehmen. Mögen sie ja immer ganz gut, deswegen bin ich mal gespannt. Aber genug gebabbelt. Wir gehen jetzt runter zum Auto, installieren die Mics und würde ich sagen, ab ins Video, ab in die Soundaufnahmen. Viel Spaß!
Jetzt seht ihr mein Gesicht nochmal. Ja, ich habe das Video abspielen lassen. Jetzt beim Schneiden ist mir aufgefallen, ich habe ja keine Abmoderation gemacht. Deswegen seht ihr mich jetzt noch einmal. Erstmal danke fürs Zuschalten, fürs Zusehen. Lasst ein Like da, lasst einen Kommentar da, gerne Feedback, Kritik, wie auch immer, ich bin für alles offen. Ansonsten denke ich mal, darauf kann man aufbauen. Ja, das war jetzt nicht die beste Soundaufnahme. Ich muss halt selber noch ein bisschen rumspielen, experimentieren, wo ich was am besten positioniere. Aber ich denke mal, einfach nur so eine kleine Kostprobe war das jetzt nicht verkehrt. Und darauf werde ich jetzt aufbauen. Ich werde ein paar Sachen mal austesten, außerhalb der Kamera, gucken, wo, wie, was am besten funktioniert. Und dann werde ich mich nach für Vlogs und sowas mitnehmen. Wir fahren jetzt dieses Wochenende auch nach Holland mit einigen Jungs und meiner Frau. Da werde ich auf jeden Fall noch was zusammenschneiden und zusammendrehen. Kann mir auf jeden Fall gespannt sein, euch drauf freuen. Und bis dahin, ich wünsche euch viel Spaß. Habt einen schönen sonnigen Tag, bei uns sind es knapp 30 Grad und bis zum nächsten Mal. Danke euch. Kuss!